Hallo, bei Aldi Nord gibt es einen elektrischen Kamin im Angebot und das ab Montag, dem 17. Oktober. Also, falls du noch einen elektrischen Kamin brauchst für die Wandmontage, dann bist du bei Aldi Nord genau richtig. Und hier zeige ich ganz kurz die ganzen Daten. Also, das Ganze kostet 119 Euro. Und der hat dann bis zu 1800 Watt, ein Metallgehäuse, vorne dran Hartglas, Bedienungspanel mit LED-Display und beleuchtetem Sensor und Fernbedienung. Sensortasten, 6 Betriebsarten, 5 Helligkeitsstufen, Maße, Breite 66 cm, Höhe 46 cm und Tiefe 11 cm inklusive Fernbedienung und Befestigungsmaterial. Und schauen wir uns mal hier die Bilder an. Ups. Ach, hier kann man gar nicht. Doch, hier kann man durchscrollen. Also so schaut das von der Seite aus, so sieht das von vorne aus und so sieht das aus, wenn man es auspackt. Dann ein dekoratives Metallgehäuse mit Hartglasfront, mit atmosphärischem Flammeneffekt, mit komfortabler Fernbedienung, Überhitzungsschutz, Gerät ausschließlich zur Wandmontage gedacht. Bedienpanel mit LED-Display und beleuchtetem Sensortasten für Temperatur ca. 7 bis 35 Grad Celsius. Also das verstehe ich jetzt hier nicht so ganz. Also 7 Grad Celsius, ja gut, obwohl da steht auch was von Frostwächter weiter unten. Einstellbar in 1 Grad Schritten. Helligkeit der Flammen in 5 Stufen einstellbar. Funktionen, offenes Fenster, Energiespareinstellung. 6 voreingestellte Betriebsarten, Komfortmodus, Eco-Modus, Frostwächtermodus, 3 Automatik-Betriebsarten, stündliche Einstellung für 1 bis 7 Tage. Oh, okay. Also, ja, wie gesagt, bis 35 Grad einstellbar. Ein Ausschalter auf der Unterseite des Geräts und ja, das Kabel ist 180 cm lang. Also das ist, ersetzt bestimmt keine normale Heizung und das ist halt, glaube ich, eher irgendwie als Deko gedacht und ja, so ein bisschen Wärmeabstrahlung kann man da dann auch bekommen. Aber ich glaube, das ist eher irgendwie halt, weil es irgendwie gut ausschaut. Aber so ein bisschen Wärmeeffekt hat man halt auch. Aber für 119 Euro, das ist ja auch relativ günstig. Also wer dann noch so ein Kamin-Feeling haben möchte, der ist dann da vielleicht richtig beraten. Also wie gesagt, bei Aldi Nord ab Montag, dem 17. Oktober, gibt es das in deiner Aldi Nord-Filiale. Und wenn dich dann die anderen Angebote noch interessieren, die es ab Montag gibt, schau einfach in meinem Kanal rein. Da habe ich dann die anderen Angebote auch aufgelistet. Also bis dann.